Okay, das ist jetzt hier das 15. Lagerfeuer 360 Touchdown. Und darauf achten ist wichtig. Das hier, das ist ein Signal beim Packen, da wo ihr irgendwann vorbeilaufen müsst. Das ist kein Scheiß, also ihr sagt, es wäre ein Scheiß, der spinnt. Das ist nicht das. Sondern das da ist eines Sachen. Aber ihr müsst auch irgendwann, wo ein Lagerfeuer ist, Sachen. Nicht das da, aber ein anderes Sachen. Das, was ich da gemacht habe, müsst ihr vorbeilaufen, damit ihr richtig trippelt, okay? Dass ihr nicht verblödet seid, dass ihr anderen Wanderführer nachgelaufen seid in der Zeit, wo diese Information gebunden worden ist, wo wir packen. Das, wo ihr verblödet seid und dann auf einmal sagt, jetzt bin ich 90 oder 150, kann ich nicht mehr, ich bin tot. Sachen, ja, das war dann der falsche Wanderführer.